Achtung! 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 Halt! Ich will mal schauen, wie ich stecke. 2, 1 und go! Hey, da lag doch mein Posten nicht mehr. Das ist wertlos. Schön! Ich habe jetzt gerade in der Optik gesehen. Eddie, wie schaut's aus? Haus Anna. Na, Okay. Kannst du uns Deckung auf die Kante geben? Warte mal. Macht mal ein bisschen drin. Was? Warte, ich halte ein bisschen höher. Feuer. Geht, geht. Schön. Hier, die Tür. Da schaut die ganze Zeit einer auf. Aber wir gucken dann auf die Tür. Na, habe nichts mehr gesehen. Aber da unten beim Holz. Ha? Ja. Er hat Angst. Ich weiß nicht warum. Der Jugend, weil was der bleibt verletzt. Oh, irgendein Schnarr hier. was? Jetzt 3. Geht. Los! Vor die Fahne! Da ist wieder raus. Hey! Danke Ben fürs Rächen. Fick die Henne, bist du hit. Fick die Henne, bist du hit. Bravo, Schnucki. Super. Gut gemacht. Vor Leiste ohne an der Runde, der Runde ein bisschen weit in der Mitte. Halt gut hohen Deckung. Geh weiter, geh weiter, geh weiter, geh weiter. Genau vorne bei der Kante liegend unten. Geht. Hit! Ich sehe doch nichts! Oben Haus! Oh, da unten. Einen habe ich. Den kann ich jetzt noch von hinten unten. Schön, Eddie! Lacker! Eddie! Kann ich zu dir? Brauchst du eine Magazine? Ha. Ich muss alle auf. Ja, warte da, nimm meine. Hab ich schon. Na da, schau. Schau mal. Ja, danke. Schau. Danke. Da, unsere. Im Tunnel außer. Mike,
Da ist noch einer links. Links muss einer sein. Schön. Noch einer. Da. Schön. Weltklasse. Keine Ahnung. Mach mal Kabinenparty. Hey, der da unten muss down sein. Der da unten hinter der Mauer. Ist gerade der Granat durchgeflogen. Passt, super. Da sind sie beide weg. Shoot! Noch da. Kommt her, eine da. Wächst alles schön ab. Schnell, eine. Geh mal klein hoch, komm. Schulter, ja genau. Oh mein Gott! Los, schnell! Gib's in Deckung! Aus die links, aus die links, Mach ich. Geh. Hobby unten! Nächste! Shoot! Warte, der Granate nicht. Ja. Achso, sieh schön. Warte, ich weiß gerade nicht, weil ich gesagt, das ist ein bisschen. Okay. Was? Boah, das sah ja schon geil aus. Was? Gib mir die Hand. Gib mir die Hand. Nein, nicht da. So. Was ist los? Was ist los? Lass die fallen. Achtung, der unten nicht. Ich Schulter! Ja, müssen wir wieder aufhelfen. Komm her mal. Ich bin mit. Sorry! Das ist der richtige Arsch. Komm. Knarre oben an der Schulter, was bei dir auf. Nicht mithelfen. Gib! Warte mal. Warte, gib's dir Deckung. Gib! Ich geh schon. Komm, da bist du, los! Geht! Ah, schön, los! Langsam! Passt schon, geht, hol die Zeit, los! Lass mal. Oh mein Gott! Das geht so, oder? Passt schon. Geh mal, los! Weitergehen! Anna. Robin.
Einer vorne auf der Kante. Einer direkt vorne auf der Kante. Zwei oben. Ja. Ein Pilotenhaus. Nicht richtig. Direkt kommst du nicht los. Dann geht's gut nach oben. Ja, super! So ist unser Hürden. Der Mann der Stunde. Hey, da waren aber noch zwei, was du mitgearbeitet haben. Aufgemacht, super. Nein, geil. Einwandfrei. Oh, voll erotisch. Oh. Der Mann von meinem Opa. Oh. Der küsst dir doch mal. So ist blau. Ah, hier. Ah, elegant, Ben, elegant! Aber da ist auch nicht viel mehr zu tun. Ich komm zu dir! Ah, da ist hier noch wer! Ja. Ich kann gar nicht angucken von ihm. Steht da auf der Straßenlapur. Sag, ich hab ihn. Ja, ich bin's gut. Ja. Gut aus. Also die Kugel hat ihn definitiv getroffen. Aber das ist nur einer. So.
Kein Problem. Schacki, schmeiß! Schmeiß! Jawohl! Bin zu fett für den Sport! Habt ihr wenigstens schon mit? Hab ich das? 5 Minuten nach. Ich bin hier schon sehen. Wollerhofen. Danke, noch an. Hit! Ah, die Schulter. Los, Kanada. Ah, ein Hobby. Das war auf rechts. Das ist schon rechts. Also. Jawohl! Ja! Genau so! Ja! Nein! Yes! Geil, Junge! Geil, Bro! Super, Junge! Wirklich gut, Bro! So freut man sich!